Hoi zusammen. Ihr hört gern Geschichten. Ich bin Sibyl und das, was ich am allerliebsten auf der Welt mache, ist Geschichten erzählen. Und wisst ihr, was cool ist am Geschichten zuhören? Man kann wie der Blitz in eine andere Welt, an einen anderen Ort, in eine andere Zeit reisen. Da landen wir entweder im Regenwald, in der Wüste, auf einem hohen Berg oder am Meer. Und es kann sein, dass man dort wilden Tieren begegnet. Königen und Königinnen, Prinz und Prinzessinnen, gefürchtige Drachen und gefährliche Riesen, Hürdöpfel, die reden, und vielleicht sogar an einem Zauberer. Wir erleben miteinander ein Abenteuer. Und am Schluss kommen wir ganz sicher wieder diehei an.